Und jetzt singen wir alle. Kumbaya, my lord. Kumbaya. Ah, ein schönes Feuer. Ey, hier könnt ihr Sachen reinwerfen, die ihr nicht mehr braucht. Echt? Ja, ich hab eben meine Matchbox reingeworfen, die sind verbrannt. Ich kann da meine Stöcke reinwerfen. Wie geht denn das, oder? Ey, mach keine Munition rein, das explodiert bestimmt. Mal Benzin draufkippen. Blow air into the fireplace. Nee. Wie kann ich denn da was reinwerfen? Muss ich da ganz nah ran, oder was? Ne, Ah. du musst... Ja, ich bin schon, warte. Ich werf da meine Stöcke mal rein. Ich nehm mal sicherheitshalber mal eine Waffe in die Hand, gell? Hier wird schon keiner reinkommen. Okay. Also meinst du, der Bug ist weg? Echt jetzt? Ja. Wie gesagt, ich hab gesagt... Ey, wer hat das jetzt ausgemacht? Ich hab noch Matchbox, warte. Ich hab's nicht gemacht. Schon. Hasi. Ich hab nicht was gemacht. Keine Sorge. There needs some kindling to start fire. Ach, da ist kein Holz mehr drinne. Nee, was sind da nicht Doch, mehr? 2. There needs to be some kindling to start a fire. Vielleicht müssen da wieder Racks rein. Warte. Ist alles drinne? Hm. Alter Passi. Wird Warte die mal, Blau besser? Ich geb dir mal die Rex, versuch du es mal zu machen. Hey, wieso kannst du scheiß Rex nicht rausschmeißen? Was hab ich denn für ein Ping? 29er. Ich übersetze mal, was Kindling heißt, warte. Kein Plan jetzt, ey.